Bonjour, jetzt gehen wir in die Westschweiz. Bonjour, wir sind in der Westschweiz, genau. Ganz speziell sind wir eigentlich im Moment im Wallis und zwar noch bei Fondue. In einem Fondue, Käsefondue, ist ein Fondant drin. Klingt eigentlich lustig, aber wird ein bisschen anders geschrieben. Ein Fondant. So heißt der Weißwein, den man auch typischerweise zu einem Käsefondue trinkt. Der Fondant ist eine Gutedeltraube und nur wenn er aus dem Wallis kommt, aus dieser Region, darf er sich auch Fondant nennen. Wenn er nicht aus dem Wallis kommt, heißt er meistens Chasselas. Und dann ist er meistens vom Genfersee oder am Bielersee oder am Neuenburger See, also aus den Weinbaugebieten dann in der restlichen Westschweiz. Und da heißt er dann eben, ist es immer noch die Gutedeltraube, die übrigens ihren Ursprung auch tatsächlich in der Schweiz hat, heißt aber dann eben Chasselas und dann am Genfer See heißt der dann sehr oft der Wein nicht nur Chasselas, es gibt auch Weine, die Chasselas heißen, aber da heißt der dann meistens vom Namen von diesem Ort, wo er beispielsweise hergestellt wird. Also wir haben hier von Weingut Baco La Colombe haben wir einen Féchy, das heißt, der Wein ist in Féchy, das ist ein kleiner Ort, ein kleines Dorf am Genfer See. Und dann nennt man diesen Wein, wenn es dann gutedel ist, dann trotzdem Féchy und nicht Chasselas, damit die Leute wissen, aus welchem Gemeinde der Wein kommt. Das ist beispielsweise ein ganz, ganz toller Féchy aus einem ganz kleinen Wein, aus einer ganz kleinen Winzerei von einer jungen Dame, die das Weingut von ihrem Papa übernommen hat und jetzt auch Bioweine macht von großartiger Qualität. Das ist der La Colombe. Ja. Drum also, entweder ist es ein Chasselas, dann ist er vom Genfersee oder dem Neuenburger See oder am Bielersee oder es ist eben ein Fondant und dann muss er aus dem Wallis kommen. Ja? Prost. Genau, wisst ihr Bescheid, trinken wir drauf. Zum Wohl. Zum Wohl.